Oma und Enkel Oma, sagt's Enkel, Puppen braucht der Gewand, wie der daherkommt, das ist ja ein Schand. Fleck hab ich keinen, Snaren haut nicht hin, könntest mir nicht helfen, hast gar Zeit nicht für mich. Einen Stoff, sagt die Oma, den haben wir ja gleich, zum Puppen gewandt, hab ich allweil dabei. Oma, sagt's Enkel, ein bisschen, halt ich, hast nicht in deinem Bett auch ein Platz für mich? Ich schlaf mich gern zu dir in der Nacht, oder meinst du vielleicht, dass ein Opa was macht? Ein Opa macht's nix, der red uns noch zu. Auf die Nacht ist er mit, hat gern seine Ruhe. Oma, sagt's Enkel, geh sing mir was für. Ich sing heut so gern und am liebsten mit dir. Du kennst so viele Lieder vom Berg und vom Tal, gell? Wenn ich groß bin, dann lernst du mir's einmal. Dabei schaut's dich an, so glückselig. Oma und Enkel, Enkel, stopp. Oma und Enkel, das ist ein gutes Gespann. Bitte? Ich muss noch mal kurz anfangen mit Oma und Enkel. Ja, ne, warte. Dabei schaut's dich dann so glückselig an. Oma und Enkel ist ein gutes Gespann. Oma und Enkel ist ein gutes Gespann.